Wer? Also. Der Chirurg aus dem Keller. Die Lavadukte. Neun Seelen. Ja gut, vergiss nix. Aber einige können mer später umbringen. Metzger, Abmarsch. Oh. Vorsicht. Flippt aus. Der kann sich nimmer beherrschen. Okay. Beherrsch dich. So, da stehen wir wieder vor verschlossenen Türen. Aber hallo. So, und da bin ich. Wo bin ich jetzt? Ach so, bin ich da wieder. Pass auf, da drunten war ich, oder? Kann nicht sein. So, oder? Denn ich bin ja da hingelaufen. Ja gut, war gut der Goodie-Raum. Mann, die sind aber lästig. Ich hab's. Aha, da sind wir. Die dunklen Seelen gehören mir. So, das war eine weitere Seele. Da drüben komm ich noch nicht rein. Pass auf, da kann ich später planschen gehen. Oh, das ist schnell. Come on, hier da drüben, hä? Schwer auf Krawall aus. Aha. Der Chirurg. Geht triggert. Lump. Die dunklen Seelen gehören mir. Hey, mag behaupten, wir kemmen gut vorwärts. Moment, Geduld, kummt jo. So, do kumm ich mol oba, oder? Un do geht noch e Trepp nach unten. Mal schauen, was uns do geboten wird. Noch mehr Metzger, oder? Geht jo. Oh. Vorsicht! Die überrennen mich. Der Aufstand der Metzger. Du, so, wie schaut's denn aus? Sin wir wieder verrennt? Oh, noch net verrennt. Von Freundschaft hält er nix. Ah Mann, brenne. So, der Turm hat eine Seele. Die Gute is, die spring ich net. Do kumm ich nämlich von oben noch net. Aber wahrscheinlich zu einem späteren Zeitpunkt. Wobei. Also, die Nummer. So, do geht's aa hin. Scheiße, wo geht's denn hin? Schau mich noch. Oder is des der Weg nach unten, hä? Kann des sei? Scheiße, wo is des? Was sagt dann? Gibt do hinten en Wunschspreizer? Nee, oder? Seele. Ja, wie kumm ich do hin? Unten hampelt er mit der Kettensaag rum. Hab ich gespeichert schon, oder? Springen wir mal. Etwas. Meistersprung. Die dunklen Seelen gehören mir. Scheiße. Hinten frei Haus. Nimmer gut. Vorsicht, der schluckt er mich. So, eine Opfergabe. Ach so, bin ich da wieder. Aber da war doch der andere Weg noch. Scheiße, hat er das gesehen? Eine Opfergabe. Da drum. Wo ist denn da immer? Scheiße. Mikey, bitte Ruhe. Ich glaub, da komm ich von oben noch nicht. So, oder? Man müsste da oben springen. Pass auf, was war denn da? Mit deinem Wundspritzer? Nicht, oder? Hey, vielleicht hilft mir das weiter. Ja gut, war doch der Wundspritzer. Jetzt schwören können, den gibt's in der Unterstadt. Pass auf, abgeräumt hammer. Zwei Wege. Ach so, ja gut. Und dann komm ich da wieder raus. Aha. Du, wart einmal. Jetzt möcht ich noch schnell die Station Nummer 2. Schauen wir da noch vorbei. Oder machen wir eine Pause. Pass auf, Lavadukte. Wobei, ich würd sagen, wir machen eine Pause. Schon, oder? Geht schon. Und den mach ich im Prophezeiungsraum. Komm schon, Angsthase. Oh Gott, da geht der Teufel los. Da außen mittlerweile die Zombies. Oh, schon die so. Wird immer schlimmer. Sieht gut, so sieht's aus. Mein Vorteil. So, lieber Gott. Okay, Leit, ich dät mal sagen, wir machen eine Pause. Wieder mal im Prophezeiungsraum. Und beim nächsten Mal werden wir uns den achten Schattenlevel erkämpfen. Bis dann und Servus.